Hallo YouTube, twitch.tv/bfzfk, twitch.tv/ferro323. 232. Ja, 232, fuck. Tschüss. Er ist nicht mal dabei, du schaltest schon noch aus. youtube.com/StarWarsGameplay für die sicksten Urban Terror Videos, die ihr jemals gesehen. Und Wenn ein Six Kraber Play von 2016. Wenn 18. nicht weiss, was Urban Terror ist, shame on you. Eagle Map ist die beste Map mit der Seilbahn. Hightown. Uptown, meine Ah, ich. Uptown. seht ihr, dass wir einen Timer haben? Yes, es ist ready. Ah, willkommen zum Cancer Markus. Er ist straight neben mir, er läuft aber nicht mehr durch, weil er keine Augen hat. Freddy ist der most unfun Character. Er ist weg Bagger und so. Simon, das ist unbased. Das ist all printer, no facts. On God. On God. Oh, Ratchet T. Gehst gerne in Streamland? Gönnen wir das mal die weg. Ja, ich weiß. Ah, du kennst. Wait, hast du schon mal gespielt? Nein, aber du hast gesagt, ich muss einen Wecker suchen. Aha, je. Ist das Du kannst wie dich auch- Ringe weg? Genau, ja. Du kannst dich auch gegenseitig wecken, wenn aber einer awake ist. Du kannst dich selber auch wecken, indem du einen Skill-Check am Generator verkackst, aber usually macht es mehr Sinn, einfach. Was nicht passiert im Dream genau? Im Dream hörst du keinen Terrorradius, dafür siehst du ihn über die ganze Distanz über, aber honestly, du hörst ihn, glaub ich, lieber und siehst ihn nicht, als dass Oh, er ist on me. Taylor, run the fuck away. Easy save for Rescue. Weißt du, das nicht cringe ist Korean Horror? True. I don't know. I have yet to see a good one. Also, to be fair, ich habe noch Watch keinen geschaut. Strangers from Hell. Der kann ja so aus Generatoren schleichen, Alter. Was ist Generatoren? What? Das Aha, ist ja, eine der kann sich Teleportability, die er teleportieren. hat. Yeah, wenn jetzt Ah. ein Bruder aus dem Teleport rauskommt, I would fucking run away. Er kann es auch noch canceln konstant. Was ist jetzt schauen, Markus? Strangers from Hell. Das Ding ist, gibt es Korean Horror mit guten englischen Synchronstimmen? I guess. Nein, lies Subtitles, der Bob. Yeah, das Ding ist einfach, also weißt du, I agree. Da muss ich echt voll Attention drauf haben. Dass jemand schreibt Question mark, question mark, question mark, look Train to Busan. Ich schaue jetzt gerade Train to Bussi, Mann. Zumindest die grösste Bus, die ich kenne da. Der Thing, aber weißt du, so, aber es ist voll easy, auch nicht gegen Subtitles zu lesen. Es ist echt ab und zu 100% Attention ist ab und zu ein bisschen mühsam. Es geht nur bei schlechten Shows. Weil ich schaue honest, ah, ich komme zu mir. Ich schaue halt meistens so Stuff, wenn ich irgendwie, keine Ahnung, im fucking Wäschen bin oder whatever. Und dann kann ich halt nicht wirklich jede Sekunde meine fucking Eyes glued to the Screen haben. Oder wenn Kochen zum Beispiel, das ist halt so ein bisschen mühsam. Am Kochen geht's auch gut, finde ich. Ja, aber du musst halt nachher auf ein Kannst du mir natürlich Rewind auch weggeben Time. beim Gen. I don't know where you are, I don't see anything, ich bin blind. Also ich sehe keine Ah, Silhouette. ich sehe vor allem El Fredigo. Ja, ich bin dort, Jungs. Have fun, good luck. What, du bist schon zweimal drauf, du bist schon zweimal hops genommen worden, hä? Das ist schon verdammt. Ja, und vor allem über seine Obsession. Der Freddy hat so einen Skill, man nennt, dass er Fake Paletten hat, by the way, Markus, just saying, falls du das noch nicht Das kennst. ist echt eine Ability von ihm, das ist nicht ein Perk, habe ich gemeint. Ja, Was ich ist bin der Perk? dort. Du kannst normalerweise Have so Dream Snares am Boden tun, wo, wenn du durchlaufst, so aufscreams. Oder du kannst eben ein Add-on machen, wo die Dream Snares durch Fake Palette ersetzt. Ja, rest in Er ist peace. an mir. Taylor. Bist du jetzt gerade da durchgelaufen an mir? Hä? Ja. Based. Ich gehe mal zum Wecker. Bei The Wailing schaust du not spoil. Where the Wann fuck do schauen wir I das watch? zusammen, Where the fuck do I Bro? watch? Ist das Anime? Nein. Where the fuck do I watch that shit? Der diepiratenbucht.org. Aha, ja, so, okay, aber ich habe noch gefragt, Vielleicht ob ist das das auf Netflix, keine Netflix ist oder so, aber das. Also Strangers from Hell zum Beispiel ist auf Netflix, das weiß ich. Und es ist extremely Hast du good. Nicht gesagt, Alice in Borderland ist auch noch gut? Ja, das ist japanisch und nicht wirklich Horror, sondern mehr Thriller. Ja, aber ich meine in general. Ich bin on my way to you. Where is close to me? Google.com. Ja, Simon, auf das komme ich schon auch. Ich habe noch gedacht, vielleicht hast du grad das können spezifisch sagen, es ist auf Netflix oder nicht. Selber finden tue ich es schon auch. Stay still. Touch me on. Shudder hat das meiste. Shudder kenne ich nicht. Was ist das? Streaming-Seite oder was? Kenne ich auch nicht. Shudder ist dann nach Midget Porn. Das ist etwas, was Simon gerne hat, habe ich gehört. What? Hä? Hu? What? Alle mal wieder Lost in the Sauce, oder was? In der Sauce ist das beste Leben, Bro. Kommst also ganz stark Ich drauf an. seh Er ist den hier- fucking Enemy nicht. Shudder these nuts. Haha, got him. Funny. Das ist Ja. weg im Fall. I don't see him at this point. Ah, ja, er hat sich, glaube ich, TP, ziemlich sicher. Ich finde eigentlich keinen weiteren Gen, das ist ein bisschen mein Problem. Horror-Streaming-Site. Bro, ich hasse Freddy. Ich weiß nicht, renne ich auf ihn zu, renne ich von ihm weg, Alter. I have no fucking idea. Okay, never mind, er ist fucking behind me. Ist er invisible, wenn du nicht im Dream bist? Genau, er ist invisible, außer er ist näher genug an dir. Dann ist er visible. Oh lol. Da ist irgendjemand eine scheiß Kiste am Auftun, Alter. Das bin ich. No. Wenn du awake bist. Er Ich bin kommt hier definitiv letzte, nicht er kommt hier awake. letzte, er kommt hier letzte. Oh, er ist aber komplett, nevermind, ist gut. Ich muss mit einem Wecker. Ich sehe, er ist unter mir. Aber ist du ja siehst nicht eigentlich beneficial, im Dream zu sein, wenn du dann immer siehst? Kommt ein bisschen drauf an, die Base hat sich gerade TP'd. Oder hat er irgendwie noch Abilities, wenn er der Ich andere glaube, holen, wenn du oder? awake bist, kannst du, glaube nicht auf die Fake Horror Palace. Ah, Kannst du nicht auf die Fake Palace hinein. Er ist irgendwo close. Ich meine, das Ding ist, das einzige Komische ist, was ich nicht ganz verstanden habe, ist, wenn du im Dream bist, hörst du halt das La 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 La, das von den Kids halt. Hörst du halt gleich. Ah, die kennen all die Lore nicht, Mann. Was für Ja, Kids? Freddy ist ein Abwart in der Schule gewesen. Und nachher Okay, so haben ihn, damit. glaubt, Parents von den Kids, wenn ich es richtig im Kopf habe, müsste ich jetzt den Ferro fragen, als Predator aus der Stadt gejagt und in den Tod getrieben. Und darum rächt er sich jetzt an den Kids von den Eltern, die an Elm Street leben, in ihren Dreams. Und er hat so Nails in seinen Händen. Yeah, Freddy ist ein Pedo, yeah, aber that's what I mean. Ich bin nicht ganz sicher, ob er originally ein Pedo ist oder ob er als Pedo accused worden ist, aber I guess er ist ein Pedo in dem Point, dass Simon so sagt. Jedenfalls haben eigentlich nachher die Parents von den Kids aus der City raus chasen wollen oder gemacht und darum hauntet er sie nachher. Die alten Freddy Krueger Filme sind good, by the way. Sie sind ja nicht wirklich scary, aber es ist mehr Pop-Culture-Zeug. No, originally ist es nicht confirmed gewesen. Ja, das habe ich aber auch gemeint gehabt. Originally ist Ich bin tot. Ah, du bist fucking aufgenommen worden. Das ist Originally ist es verdammt nicht fast. confirmed gewesen, genau. Also die Kids haben etwas mit ihm zu tun gehabt und die Eltern haben das Gefühl gehabt, er sei ein Pedo und darum they fucking ran him out the city. Das Original ist echt Nightmare on Elm Street, oder? Nightmare on Elm Street, da gibt es, ich weiß nicht, wie viele. Sie haben ihn literally killed. Yeah, aber that's what I mean. Muss Also mal that's what I schauen. said before. Ist es mehr so Thriller, oder? Honestly, Als es ist ein 80s Horror Movie halt, darum es ist nicht wirklich scary. Weil, wie soll ich sagen, die Technik von heute ist halt nicht dahinter. Es ist hure gut gewesen für die Zeit, wo es rausgekommen ist. Oh, er ist right behind me. Ja, unlucky, er hat gar kein Chill, der Guy. Till, bist du noch hier? Ja, ich bin noch da. Ja, Ich will scheiße. noch ein paar Runden Killer spielen. That's Die off. Fucking, ja, sure. Die fucking Abdreh-Dinge nicht funktioniert. Oh ne, er hat mit der Double Black gecheckt. Ah, uff, Mann. Killers. Du kannst schon mal die alten fucking Ding schauen. Die alten Friday the 13th Movies sind gut, to be honest. Es ist halt- null über Jason Voorhees. Das ist halt echt in der heutigen Zeit, mich fragst du nicht wirklich scary, darum, I mean. Es ist so genauso wie die Leatherface-Movies. Leatherface-Movies sind auch nicht wirklich scary. Aber ich muss recht geben, ich finde, Jason ist, Freddy, sorry, nicht Jason. Freddy ist schon der interessanteste Killer, der mir von Western Horror gerade so in den Sinn kommt. Weil Jason ist es nicht, Leatherface ist es nicht. Friday the 13th ist genau ein Film gut zu Originalen. I mean, pff, I don't know. I have seen two, I think. Er ist mir brutal am Chase. Gut, das ist schon beide nicht. Hä? Ah, das Spiel gegen TTVers. Oh, Double Back vom fucking Boy. Ah, unlucky. Hey, ja, der möchte gerne fucking Bait probiert. Simon, du musst dich mal mit dem Ferro darüber unterhalten. Der Ferro kennt sich verdammt gut aus mit dem, der hat fast alles gesehen. Und sie, das ist verdammt Fan von dem Zeug. Ich bin gerade am Überlegen, was der beste Horrorfilm ist, den ich bis jetzt gesehen habe. Und ich komme wie zu keiner gescheiten Conclusion at this point. Hello Kitty Island Adventure. Das tönt sehr scary da. Ich glaube, legit noch nie so einen klassischen Horrorfilm geschaut. Low-key. Alles nach dem ersten sind legit Copy-Paste-Stories. Yeah, da hast du schon recht. Das ist so. Er wird doch legit sogar revived im einen. Da gibt es so einen Movie, wo er irgendwie in New York ist mit Freddy gegen Jason oder something like that. I forgot. Ja, ich glaube, das hat es mal gegeben. Ja, das hat's mal gegeben. So Freddy vs. Jason in Manhattan Das kommt oder mir so etwas. Es kommt mir easy bekannt vor, aber not sure if it's true though. Irgend so Das etwas. ist echt dumm. Aber das ist halt so 80s Zeug. Das ist nachher auch von Milk, obviously. Und nachher ist es halt so. Darum, I don't know. Ah, wiggle. Ich war schon dort gewesen. Jason Takes Manhattan, genau, yeah. Ich hab glaub mindestens zwei Jason. Ja, Film, den kennt, aber das ist ein Klassiker. Das ist so wie Suits. Suits ist auch Film in Toronto, nicht in New York City, darum, I mean. Come on. Also das, finde ich, das kannst du nicht vorenthalten. I mean, immerhin AP, I guess. Yeah, let's fucking Alter, go. was crazy Spirit Gameplay gesehen. Ah, der Fix. Und restreamen. Yeah, das kann ich machen. Crazy. Fucking out of there, YouTube. Merci fürs Subben. Goodbye.